Tierpark ganz so viele Tiere. Hat ein Flugzeug gefunden mit der Tier da oben. Ist ganz so viele Flugzeug, 2 oder 1. Der Flugzeug hat da ist eine Hund. Und der Hund hat eine Lunge. Hat 3 Fuß. Hier ist eine Jacke. Und hier ist eine Kopf. Das ist eine Wurfhund. Hier ist eine Bauch. Hier ist eine Schwänzchen. Und jetzt Kacke machen in der grüne, Gras. grüne Gras. Ganz oben. Die grüne, ganz oben die Sonne. Mhm. Der Füße hat die Wasser unten. Mit der Wasser unten hat der Füße, der unten mit ganz so viele Wasser und ganz blaue durchsaut. Ja, gehen. Was los wieder? Ja, na gehen. Die Reihe hat gesagt, die Fische. Na Fische, ganzer Tag. Und ganz guter Tag. Er ist ein Kugelfisch. Und ganz Zeig mal. Die Kugelfisch. Nicht, als sie die Halle hat gesagt, hier ist ein Kugelfisch. Ganz gehen und nicht rot und der krank. Ja? Ja. Papa. Jetzt ist ja ganz Heimtier. Na, erzähl weiter. Der Kugelfisch hat mit einem Mund und hat 2 Augen. Mit der Kugel verpickst und hier ist der Nadelschreiben. Kugelfisch. Der Kugelfisch hat 2 Augen. Der Kugelfisch Mund. Der Kugelfisch hat einen. Da gibt mal gesagt. Der Kugelfisch. Royal. Der Kugelfisch. Ganz guter Kugelfisch. Mit der Wasser hat aus blau. Der Blau hat aus mit der Wasser. Wow, ganz schöner Tag, die Reiter. Ja, sagt die Kaka. Mit ganz schöner Tages mit der Reiter, mit der Dinosaurier hat, beginnt in der Bahn, sagt die Kaka. Ja, Kaka, mit der Kaka hat gesagt, ja, der Reiter du hast eine Kopfhörer und der kann nicht gut. Ja, ich habe schon gesagt. Ah, Reiter. Das andere, das Pferd. Ein Pferd.
Der Pferd hat 2, 4, was war das so? Bin daneben. Der hat 4 Füße, einen Bauch, eine Schwanzchen und eine und eine, ja, ist ein Reiter, hier hat der Hand und gehen die Reiter in der Pferd eine schöne ganze Tag. Mit der Pferd hat gesagt, ich will was essen, ich will was essen. Und ja, guck, der Reiter. Einfach nehmen du das immer. Sina. Stroh. Stroh hat gegeben. Muss ich Minja. Aurelia hat 4 Fuß. Was ist das denn? Ganz gut. Ester kann Naruto, ja. Und hat eine große Kopf. Das ist ein Pferd. Nicht eine Dinosaurier. Dinosaurier. Und ganz bunt hat ausgemacht. Ganz bunt. Und Jakob hat einen Baum hat gefressen. Jetzt ist weiter. Wie die Laterne, ganz leere. Der Ofen und die Laterne hat eine Gerbes überzogen und eine Lampe. Ist da. Jetzt ist es. Ja. Ja, Fledermaus hat eine. Übernehme du das Micsoda? Szája. Flügel, Szár. Flügel, Száj. Mund. Szája. Flügel. Flügel. Hat der Flügel. Zwei. Mit der Fledermaus hat ganz so viele Flügel. Was ist das denn? Da eine Wand mit der Wasser. Zeig mir bitte. Mit der Wand in der Wasser hat eine. Hast du das alleine gemalt? Ja, Ganz alleine? ja, Keiner hat dir geholfen? nicht. Und der ganz einen einen Schwänzchen und eine große, starke, schöne Mund. Ezt a mellökére. Das ist der andere Kugelfisch. Hat keiner und gemacht. Der backte Kugelfisch hat eine Nase, hat einen Mund. Schon wohl. Ja, stopp, stopp, stopp. Nicht umgezogen. Der Martin, der andere Martin, der Pferd hat überbelastet. Runtergefallen. Der Pferd runtergefallen.
Der andere Smarty hat eine Pferd und darf nicht runtergefahren. Da die 5-Kopf-Giraffe und hat so viele Fuß. Zeig mal, wie viel 5? 1, 2, Mit deiner Hand. Zeig mir 5. Und jetzt 3. io della ma con amore. Oh, Entschuldigung. Und der Giraffe hat der 5 Drache, 5 Kopf hat die Drache und der 5 5 hat der Kopf und Raum. Das ist jetzt meine Buch. Und der Eis mit hat Essen und hat eine blaue Inge. Das ist ja vorne. Ja. Aber wir müssen noch eine Rotjahre. U-Boot. U-Boot hat der Fische mit rumgelaufen und hat und der Boden hat einen Kopf und hat eine Tatze. Mit hier, ja. Das ist hier. Und ganz der so viele hier hat eine Hand, Sonne und Buch. Ja, hier hat ja eine Punkt. Hier eine Nammerscheibe. Hier ist eine Schmetterling. Hier ist eine Wurf. Der Wurf hat Geist. Der Leopard hat Gindi und der Eis. Eis hat ja drauf gesteckt. Und der Dackel ja, Und wo steht dein Name? hier und der Sonne scheint. Ja, mir hat das gemacht. Und das ist die Hand, hat der Augen. Der hat in der Frau, der riecht eine Punkt. Ja. Autos hat ist eine 5 Minuten Punkt. Ja, Auto hat so viele Fenster und hat eine andere Auto und hier der blinkt. Und der Auto gehen ja. Dunkel. Dunkel, die gehen die dunkel mit der Autos und der Kant. Also